Ah, blöde Scheiße, ey. Blöde Kacke, die mir hier jetzt schlafen muss. Ach, Stegas, Servus, Servus. Danke, dass du dir das Gäste zu mir in Ordnung gebracht hast, die und mein Hemdbücher. Könntest du mir noch einen Gefalle tun? Ich will's noch mal kurz über meine Glückssauge-Tribbel. Ja, die hatte ich damals beim ersten Dreier angehabt, ey. Seitdem haben die mir immer ihr Glück gebracht. Na gut. Vielen Dank, ey, nochmal. Alles klar, springen Sie in den Luft. Oder warte mal, die sind noch feucht. Ich häng sie gerne auf der Reizung hier auf. Ja, ja, häng sie auf. Pass nur ein bisschen auf drauf. Ja, ja, sehr schön. Halt sie vor Ortis fern am besten, gell. Alles klar, machen wir. Danke, gell. Ich stehe die Sportschau. Mach's gut. Gut, tschö. Ach, hier, Helga. Und wenn der Anja fertig ist mit dem Holzhag, dann soll er mir noch das Sau stark ausmisten, gell. Was sagst du denn dann? Alles klar. Okay, vielen Dank. Mach's gut. Tschöö. Schnell aufhängen, damit sie schön trocknen. Gute Sorge dauert. Ja, so ist schön. Gut. Hölle Kerle, Kerle, Kerle! Das ganz Holz hab ich nicht aufgesetzt, hier. Träufig, der Singel ist nicht mehr im Alarm. Ich bin schwitz wie ein Aleesel. Ey, du bist ja auch ein Aleesel, verdammt. Nochmal! Ich hab hier das ganze Gästzimmer aufgeräumt, hab so einen Scheiß gebüschelt. Und jetzt geh ich fressen. Und du tust das Sau steil noch, Mister, hat er gesagt, weil der ist oben und guckt sich warts schon. Ja, gut. Ist ja in Ordnung. Was mit Büscheltrett? Sollst's nur wegräumen, oder was? Na, lass dich das hier. Ein guter Mann! Denk grad, Sau-Stall! Ja! Boah! Boah, Kerle, Kerle! Boah, Mann, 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 Mann! Was mit Kerle, was muss ich scheiße hin? Boah! Möcht' doch mal am Harry sei gut Gästeklo erst mal einmal hier! Einen schönen Haufen vom Dickerchen! Ha, ha, ha! Oh, Kerle! Oh, Kerle! Oh, Kerle! Oh, Kerle! Kerle, das war ja ein Stück wie Blei, hey, no mo, ey! Boah, ho, ho, ho! Oh, Kerle! Ha, der Harald, kein Blumenkir, hey! Oh, so ein schmerzter Arsch im Karl, was er am Brause oder was! Oh, Kerle! Kerle, Kerle, Kerle! Oh, wenn das nicht ein glücklicher Zufall ist! Boah, Kerle, Kerle, Kerle! Boah, was ist da so? Oh, meine Güte! Oh, meine Güte! Was machst du denn da, hey? Warum steckt denn das, hey, so? Hey, Harry, ich hab, äh... Was? Ich glaub's ja nicht! Da ist doch gar kein Klopperbier da, Mensch! Komm mal! Das kann doch nicht wahr sein! Mein bestes Sonkel! Kerle! Geh da! Na! Wo willst du denn da, hey? Guck doch, was du Drecksaugen mit meinem besten Glückssonkel gemacht hast! Ich glaub's nicht, Kerle! Ja, mein Freund! Und jetzt mach's dich raus ins Saustall! Keiler Harry! Du musst du nicht mehr so ausrasten! Ich mach' ja schon!